Somit willkommen zur nächsten Folge. Und da hätten wir wieder etwas Komisches. Gähn. Jetzt sag mir nicht, dass Wölkchens Abenteuer dich langweilen. Nein, nein, es ist nur: Kann Wölkchen nur Regen und Donner? Sollte er nicht noch ein paar andere coole Wetterkräfte haben? Oh, ja, natürlich. Ich wollte ja gerade sagen: Schnee! Schnee? Ja. Kann Wölkchen es schneien lassen? Ja, natürlich. Genau das wollte ich auch gerade erzählen. Wölkchen lernte dann, es schneien zu lassen. Ja, genau so sollte die Geschichte weitergehen. Kälte. Probiere es sofort aus. Also, in dem Fall hätten wir jetzt noch Schnee bekommen. Auf Y. Aha, und die Sachen rutschen um und die Menschen können wir zu Schneebälle verarbeiten. Somit freut euch auf die nächste Folge, wo wir die Fähigkeit sicher werden brauchen. Somit vielen Dank, bis zum nächsten Mal und man hört sich.